Es kommt ein Schiff, geladen, bis an sein höchsten Bord, trägt Gottes Sohn voll Gnaden, des Vaters Ewigs Wort. Das Schiff geht still im Triebe, es trägt ein teure Last. Das Segel ist die Liebe, der Heiliggeist der Mast, der Anker haft auf Erden. Da ist das Schiff am Land, das Wort will Fleisch uns werden. Der Sohn ist uns gesandt, zu Bethlehem geboren. Im Stall ein Kinderlein, gibt sich für uns verloren. Gelobet muss es sein. Und wer dies Kind mit Freuden, umfangen, küssen will, muss vorher mit ihm leiden. Großpein und Marta viel, danach mit ihm auch sterben und geistlich auferstehen. Das ewig Leben erben, wie an ihm ist geschehen.